Йо. Бапагай. Ich hatte mir kein Feinde schön, wenn die Lumpen da sind. Ich werde sie Ihnen niemals geben. Wer? Oh, Entschuldigung. Ja, da hinten. Grad ein Gegner. Okay. Ich nemm die. Ja, bin ich ziemlich gut ausgestattet, gell? Respekt. Was haben wir da? Funeral. Da war der Undertaker. Ja, ich hatte mir, da kommt noch was. Der eine war grad die Vorspeise. Nimm das mit. An die Lampe. Ja, sieh da. Ja, die muss ich grad wegbrennen. Ja, der ist fort. Wer noch? Das war's. Kein Schwein mehr da. Einer. Ein Todeskandidat. Oh. Der mit der Kettensaag. Bitteschön. Zur Verdauung. So, der ist fort. Was mit dir da? Au, so nur, ne? Jawohl. Halt das. Ja, der lebt ja noch. Ja, Chef, gib mir her da. Geht das? Jetzt hau ich Blei. So war's das. Gott sei Dank. Gibt da irgendwas? Nee, oder? Ja gut, haben wir nix. Ja, möcht da rein? Ja, da möcht ich wieder Schirm schön. Er kann da locker da durchsteigen, oder? Ja, drück. Der Herr Schriftsteller muss sich schon ein bissel anstrengen, gell? Ich mein, wird das nix mehr mit seiner Alten. Meine Seite. Und nochmal eine Runde drücken. Ja gut, weg ist der Müll. Und der Checkpoint gibt genau richtig, du Hirn. Net nochmal, gell? In der Ferne sah ich den Mirror Peak. Dort war der Cauldron Lake. Der Mirror Peak, oh Gott. Und die Vogelbrut. In Scharen. Wie schaut denn da unten aus? Ja, war doch ein ideales Versteck, oder? Für Goodies. Jetzt hab ich, wart einmal, lad noch. Fünf Leuchtkugeln. Da möcht ich eine. Moment, komm schon. Deine Rundfahrt. Ich löse die Bremse und rase ins Verderben. Ach so. Eine gemütliche Fahrt. Ja, da kommen sie schon. Wo? Vogel, geh weg. Pass auf. Da der Checkpoint. Und da gibt's eine Leiter. Oh Gott, ich hör schon die ganzen Pleitegeier. Deckung. Ach, da schau her. Ja, so mal. Jetzt ist er großzügig. Ja, jetzt können wir. Wo möcht ich dann hin? Da hinten. Oh, da kommt Freude auf. Weiter, Alan, streng dich an. Ich mein, ich komm jetzt wieder. Oh. Pass auf, mit Anlauf. Wieder ein Weitsprung. Bleibt mir fern. Ja, meine Begeisterung hält sich in Grenzen, wenn die kommen. Okay, Abmarsch. Wo sind das? Da klappt das. Die sind fort. Das Rudel noch. Geht dort. Was war denn das jetzt? Ach so. Ich bin in die Scheiße gestiegen. Aber es könnte gleich wieder was passieren. Au. Was ist denn passiert? Was, irgendeinen Großen? Nimm die Granaten her. Was ist das? Multikill. Ab mit dir, Genosse. Und der Checkpoint. Ja, leere Bierdosen. Munition brauch ich nicht. Pass auf, da ist der Mirror Peak. Das heißt, es ist nimmer weit. Bis zum See des Grauens. So, was ist da steht? Mist. Ja, da kommt der LKW geflogen und Plagegeister. Ja, wo ist er? Komm her und zeig dich. Ja, und? Mein Gott, ist der lästig. Ja doch. Ich erlöse dich von deiner Qual. Jetzt komm, wir gehen um. Wir rennen weiter. Wenn er was möchte, dann kommt er schon. Was haben wir da? Ein Generator. Aber schnell. Wobei, könnte schief gehen. Nein. Weg mit dem Big Boy. Ja, spring hoch, bitte. Dein Licht, meine Sicherheit. Ja, was liegt denn da? Ein Schiffsschramm. Was tut denn die im Wald? Ja, wo ist er denn? Oh. Ein schneller und ein großer. Geh doch. Wärme dich, mein Freund. Die Flinte. Der haut ihn schneller von die Socken. Und der Spinner, wenn er mal da bleibt, der kann ihn erschießen. Dann wird er keine Plage mehr. Ah, da isch er ja. Ja, Kumpel. Damit hat er net gerechnet. Da kommt der Boot geflogen. Oh, oh. Der Killer von hinten. Oh, das war nix. Geht das aus? Ja, geht emol rein. Eine Granate für euch. Ich möcht do umigeh. Aber erst einmal muss ich diese Nervensägen loswerden. Ach, da wird der Gasflaschen. So, ja, von hinten. Wettert. Ja, Gott sei Dank. Ich mein, die sind nicht besonders gefährlich, aber lästig. Sind wir da richtig? Da ist wieder so einer. Moment. Geht das? Da kommt ja nicht einer. Ja, Cauldron Lake. Wo denn? Ein Zugwaggon. Ja, da hat er ein bissel Lust zum Spazierenfliegen. Scheiße, da ist jemand sauer auf mich. Nein, ab mit dir. Au. Genau auf die Kniescheibe. Aha, Thomas. Au! Und ist jetzt?